Leute und willkommen auf meinem Kanal. Mein Name ist Julia und willkommen auf Judys Welt. Heute gibt es ein Video von mir, in dem ich euch zeige, was ihr alles gewinnen könnt. Also es ist so ein kurzes, kleines Video. Ich zeige euch nicht alle Produkte, aber ich zeige euch einige Produkte, die ihr gewinnen könnt. Und ich würde sagen, wir starten direkt. Viel Spaß mit dem Video. Gewinnen könnt, ist einmal von Rival de Young ein Face-Puder in der Farbe 01 Porzellan. Das könnt ihr einmal gewinnen. Dann könnt ihr von Balea eine Cremeseife Sensitive gewinnen. Dann könnt ihr von Kiko ein Duo Lidschatten gewinnen in der Farbe 20 Bright Duo. Dann könnt ihr auch noch von Essence Super Curl Volume Mascara gewinnen. Dann gibt es auch von Essence Day Matte, das mit 8 Stunden Tragezeit, ein Liquid Lipstick in der Farbe 03 Down to Earth. Dann könnt ihr von Isana ein Entferner-Pads 50 Stück gewinnen, ölfrei, sieht einmal so aus. Dann gibt es noch von Isana die Lippenpflege Vanille. Dann könnt ihr von Revolution ein Lipgloss gewinnen, das sieht einmal so aus. Genau. Dann packe ich noch in die Verlosungsbox eine Cremedusche It's a Magical Time mit Schokoladenduft. Dann packe ich euch noch von Balea eine Pflegecreme ein, Nie ohne dich, mit dem Duft von Mango und Passionsfrucht. Dann gibt es noch ein Deo von Nivea, das ist ein Roller Fresh Summer, das ist eine Spezialedition, die könnt ihr gewinnen. Dann könnt ihr noch ein paar Masken gewinnen. Das sind einmal die von Schebens, das sind die Peel-Off-Masken, 3-mal. Aber je Box gibt es nur eine, das heißt, wir machen 4 Boxen und das alles insgesamt und noch viele weitere Sachen kommen in 4 Boxen rein. Genau, die Augentuchmaske von Balea, die Hanfmaske von Schebens, Badezusätze, das ist einmal hier von Tetisept, eine Portion Liebe, Isana Badeperlen, Herzenssache, einmal die könnt ihr gewinnen. Von Bilou könnt ihr einen Pflegeschaum gewinnen. Dann könnt ihr noch eine Cremedusche gewinnen von Isana. Und dann zu guter Letzt, ich zeige euch nicht alles, ist noch viel, viel mehr da, habe ich noch eine Isana Handcreme, die fand ich goldig mit dem Igelchen, die könnt ihr auch gewinnen. Genau. Alles, was du dafür tun musst, um an der Verlosung teilzunehmen, steht unten in der Infobox. Ich würde mich mega freuen. Und ja, mitmachen lohnt sich. Es sind noch viele weitere tolle Sachen da und die ich verlose. Und ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben, abonnieren, ganz wichtig, um bei der Verlosung teilzunehmen. Und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal.